So, wir joinen in 3, 2, 1 Oh, super gemacht Wie ist das schon an, du Idiot? Wo bin ich denn jetzt? Keine Ahnung, guck mal hier ist der Schwaro Alter, warte, Fischi, weißt du, geil, da muss ich das nur mal auf YouTube hoch Guck mal hier, guck, 23 Dias, digga, 23 Dias, alter Was die Appicke, ey, Leute, gönnt mich mal hier Äh, warte, ich komm zu dir Ich komm zu dir, ich mach ein Kannst du mir mal die Dias Land, um, Mikronesien Genau wie mein Penis Siehst scheiße aus, du Baster Digga, ich mute den gleich, ne Ach, mal Dias Wo bist du hin? Das lohnt nicht zu mieten Hast du hier zugebaut? Nein Warum ist hier zugebaut? Ja, vielleicht war da nur noch irgendwer, das juckt doch nicht Mikronesien Ja, scheiße, digga Hä, bruder, das macht doch nicht Chill doch mal, du baust dich jetzt einfach irgendwo hin und farmst Dias Das ist so schnell, dass wir Fulldys sind und nicht Zeit Ich wollte ja schon Sachen machen Ja, das Sachen machen kannst du doch gar nicht Ich hab noch gar keinen Titan-Obi Das Sachen machen, digga, ich glaub's auch Deswegen, ich hab hier Obi Ach, dir ist ein Titan, farm, ne, ich hab doch Obi Ich fang gar Obi Achso, okay Okay, fang, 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 fang Wie viele Bücher habt ihr? Books Haben wir noch nicht Soll ich kurz machen? Kannst du machen Hallo, Ceele Hallo, Ceele Das ist auch eigentlich der Post Scheiße, ich hab, egal Der geil ist, deswegen, das macht der Scoreboard einfach fünfmal länger Wer ist denn Sword of Egg, das hört sich mir an wie so ein E-Mail-Star? Was dort? Sword of Egg ist, wer ist? Das ist Raffaello Ach, äh, ja, ja, ich, ja, ne Sag ich doch Warte mal, warte mal, warte mal Kannst du mir die Books eingeben? Ich brauch die Books Die Books sind drin Nice Acht Acht Titan, hab ich Oh, da drunter Dias, lol Nice one Ich muss nur kurz Effi anschauen, damit ich schnell abbauen kann Ich bin am Cheaten, Lega Oh, nö, ich lege Oli war so nett und hat mir gezeigt, wie ich das mache mit meinem Spiel Ich lege Ich lege Oder ist er aber leckt? Ah, keine Ahnung Ich hab schon wieder ein 8er, ich hab ne 8er Wayne Dias Nice one Ne, ne, ne 7er Wayne Dias Das ist ohne 7er Wayne, äh, Zeiten Oh, das war komplett in meiner Nähe, das war komplett in meiner Nähe Ja, dann geh da mal ab Bob, hilf sich von dieser Welt Die halt immer dein Maul Der Typ hält nie sein Maul, wirklich Das ist eine persönliche Eigenschaft Ja, ich merk's Ne, das ist keine persönliche Eigenschaft, das ist ja nicht immer Ne, das ist ja nicht immer Ne, das ist keine persönliche Eigenschaft, das ist ja nicht immer Das ist aber so ein Mini-Meerschweinchen, Digga Aber schade Aber dann hab ich gemerkt, so einfach, dass mein Freund Meerschweinchen hat und ich dachte einfach, dass der sein soll, das ist einfach Meerschweinchen Das ist Meerschweinchen einfach voll sweet, ne Digga, da Man konnte sich einfach füttern Schade Raffer, ne, an der Stelle Scheiß Quake Spaß Ohohoho Digga, wir wissen die ersten, die Quaken, sobald wir fighten Okay, deswegen hab ich auch gesagt Spaß, weil sonst hab ich Karma Neuenglaube Ja Digga, das ist viel Zeit oder so Digga Digga Digga, das ist ja das Nettet-Max und ohne der Kiesel, Digga, aber das klingt gut Das Obje hier nicht aufsammeln kann, weil's irgendwie rumparkt, das denk ich Fuck Ja, das denk ich auch manchmal Ich denk, dass der Server einfach lag Du spielst nicht für Aufnahmepflichtige Hochdatepflichtige Titan Ich denke, du hast einen kleinen Schwanz Das weiß ich, wenn ihr da auch immer gedacht Oh, erstmal Englisch, Digga So, warte mal Wie macht man jetzt diesen Titanofen? Dir Ofen? So Big und Huge Oh mein Gott, ich wusste es noch Oh mein Gott, Alter Ey Fischi, Big und Huge Alles, alle beiden Worte, Wörter beschreiben meinen Schmur Halt dein Maul Du Hurensohn Big und Huge Alle beschreiben Digga, ich mach erstmal nach der Folge Josch leiser, der ist mies laut So, ich farm jetzt einfach weiter Orbi Du farmst weiter den Oder Josch, wie wärs, wenn du dein Mikrosmaul nimmst? Mikronesien Halt dein Maul jetzt endlich geboren, du blöder Bastard Das ist so ein Bot, Digga Der ist auch ein Bot, Alter Der scheiß NPC Hast du auch ein NPC bei dir zuhause? Ja, deine Maul Warum ist das so ein Bastard? Hallo, ich bin Fonti Moja Hast du denn? Ja, auf Tim Moja sind alles NPC Die können den Dingern von uns machen Ja, ja Josch Der ist ein NPC Josch ist auf jeden Fall ein NPC Das steht schon fest, Alter Ja Ja Also das ist ja jetzt wirklich nicht nett von dir Halt dein Maul, du Hurensohn Fies de pie Digga, jetzt sag mal was das heißt Natürlich weißt du das Ja, natürlich weißt du das Ja, natürlich weißt du das Ja, ja Was heißt das denn? Also Fischer hat's mir mal gesagt Aber ich... Jetzt sag mal was das heißt Hehehehe Josch Halt dein Maul mit dem Bilum Mikrofon, Junge Jetzt war ernsthaft Digga, jetzt ehrlich Das geht eben so auf den Sack Aber pass auf Ey guck mal, guck mal Blackpack Ich hab ein Geschenk für dich Hehehehe In dem Stück Ooooooooh Dankeschön Digga, das macht 11 Tech Der mit der Sinchapf Ich hab's für den Alter Das ist komplett gestört das Ding Ich hab's auch grad gecheckt Ich spiel ohne Titanpack fällt mir grad auf Was? Ach der Titanpack 2.0 sei da Oh der, der war richtig kackelder Jetzt sieht's gleich besser aus Josch hat's Maul Josch hat's Maul Fischer hat's Maul Ich hab grad Schritte gehört Also solche... Von wem? Keine Ahnung Verarschen Sil... Sil wird noch gar nicht gekickt Weil dein Kill bekommen was Dias Ooooooh Nice one, leg's back Hey Digga, hab ich X-Ray oder so? Ja, mach mal weiter Ich hab 5 Dias nochmal Fischi-Hobby Ja, find mal lieber Titan, Alter Die Dias sind nicht unser Problem Hehehehe Machst doch selber ne Bot Du scheiß Bot, Alter Ich hab mehr gefunden Oh, Titan Hehehehe Nice one Ich hab die komplette Obby Ich hab die komplette folgende Obby gefarmt Hehehehe Ich hab schon wieder Titan Oh Oh, was ein Wunder Ich hab ja gar kein X-Ray Okay Okay Zweck Bastet anscheinend Ich hab mich selber gebastelt Wenn ich das hätte Digga, ich geh jetzt so rein Ich spiel jetzt erstmal hier Dings aufm Handy Kannst du mir mal an ne Picke machen, ne Eisenpick Damit ich direkt schon rausnehmen kann Du hast, äh Du hast ja einfach 30 Iron im Backpack Gib mir lieber deinen Titan Hey, ich bin ja alleine, Digga Und ich hüb mich Was, Digga, ich hab gesagt Mach mir ne Picke, damit ich direkt weitermachen kann Aber nein Ja, leg mir deinen Titan rein Ne, ne, ich mach grad eine für dich Alles klar Ich bin ja alleine Geil Ich bin ja bis 22 Uhr alleine Oh, geil Ich höre schon, wenn der Sturmfeuer hat Ey, warte mal Scheiß Ey, wenns klingelt Dann muss ich mich daran erinnern Dass ich hier ne Pizza bestellt hab Ey, ich hab Mo... Ey, Mo... Ey, Mo... Ey, Mo... Ey, Mo... Ey, Mo... Ey, Mo... Äh, äh, hat gesagt Also ich hab ihm so, äh... Liegt was in BP für dich Ich hab ihm gesagt, ungefähr einen halben Stack Ab auf Team Moja Von Tiers und zu Titan Hab ich Moly gesagt Er so, WAS?! Er hat gesagt, er hat selber nicht mehr so viel gefunden Also das heißt, wir sind relativ stacked Ab auf Team Moja Man, ich will dann auf Team Moja Man, ich will dann auf Team Moja Oh, geil Ja, weil du hast ja schon ne Iron Chest Deswegen hat's für mich gar keine... Hab ich Disconnect von Team Moja? Egal Soll ich doch Eisen mitnehmen? Digga... Alter, halt doch mal dein Maul, Josch Wirklich, du bist so ein Bastard Ich kann ihn leider gerade nicht muten Also muss ich austappen Nee, scheiß auf ihn Ja, ne merks selber Josch, mute dich mal bitte Nee, oh, Dias Digga... Find Titan Find Titan, du Schwanz Halt zwei, wenn du sagst, du sollst muten Ah, du Sohn eines diametrischen Salamandas Verpiss dich von dieser Welt Ah Ey, ich bau dich diese komplette Drecks-Huren-Folge Nur ob ihr ab Jetzt kann ich wieder auf Team Moja, Digga, geht doch Digga, das sind die Leidenswege, wenn man in Titan eine Diapicke hat Oh, da ist Toxic Banana gegen den feil ich jetzt Direkt nach der Folge noch die Folge 4, oder? Ja, natürlich Fischkeiß, Digga, komm mit Ich muss mies sweaten Du bist kacke Aaaaah Oh, nochmal Gold Digga, ich bin uneingescht, wir sind in der ersten Runde heute Soll von uns Folge 4 hochgehen, um Gaps zu... also... Keiner? Wir farben einfach erstmal beide Full Titan Schade Ich hab mich schon auf Phil gefreut Hä, Digga? Ich hab mich schon auf Phil gefreut Oh Gott, Digga Komm, fliegt er uns auch egal wie viel wir Ja, ich hab mich schon auf Phil gefreut Scheiße, jetzt klingelt es hier Scheiße, ich bin da bitte in der Runde Ja scheiße, ich bin da bitte in der Runde Ja scheiße, ich bin da bitte in der Runde Ja scheiße, ich bin da bitte in der Runde Ich bin da bitte in der Runde Ich bin da ja in der Runde Jetzt warte doch mal Pizza Scheiße, Alter Jetzt bin ich guckt doch mal Scheiße Schreit doch mal an Ich spiel warte, ey Ich spiel straight Ich muss warten Fischi, nächste Folge Kick mir bitte Joschi raus Der ist mir zu laut Stell ihn einfach leiser, nächste Folge Nee, der mit seinem Mittelmikrofon Der ist ein Zentimeter vor seinem Mikrofon Hallo? Hallo, ja, tut mir leid, das ist so lange gedauert Sein Schwanz passt dazwischen Digga, hat der ein Wireless Headset Oder warum hörte ich ihn, wie er an der Tür steht Ja Was ist das? Ja, danke für gar nichts, Alter Nein, nein, nein Hallo Ja Schlag halt voll Ja, das war ich Der 10-Jährige Ey, weißt, was mir grad auffällt Ich bin Haft, halten du nicht Ja, du Hurensohn Ich hab sogar nen Helm, Alter Oh mein Gott, stacked Ja, dankeschön Tschüss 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 Das fällt mir grad auffällt Oh, schau eins Oh, bin wieder da, lege ich Lass mal nen Trap bauen Ich hab einen Super- Ja, egal was du machst, ne Wenn du Shab 1 enchantest, zieh mich mit dir nie wieder in Titan Oder wenn du Frost 1 enchantest Soll ich, okay, aber wenn ich, wenn ich die ganze Zeit nichts anderes bekomme Nein Dann enchant ich einfach gar nicht, okay Dann enchantest du einfach als Crap, okay Ja, und wenn ich da nichts bekomme die ganze Zeit Das hat sich schon mal Das ist mir doch so egal, Alter Guck, ich hab Shab 2 jetzt bekommen Ja, sogar der hat Shab 2 bekommen, Digga Ja, das ist ja auch fishy Danach krickt aber trotzdem Ja Oh, du Hurensohn Yes Big und huge All the titan I'm much want So, nochmal Pro 2 aufm Helm Digga, wie viel hab ich jetzt schon diese Folge fand, ich hab schon wieder Titan Ich hab ja schon, ich hab ja noch 14 Obby auf 4-Dort gefarmt Achso Wir sind full Titan, glaub ich Nach der vierten Ja, nach der vierten denk ich aber auch Ja, nach der vierten denk ich aber auch Du hast mir versprochen, dass wir auf der dritten Full Titan sind Hab ich nicht, ich hab gesagt, wir sind ja heute nach unseren Folgen, die wir beide gespielt haben Und wenn wir beide gespielt haben, sind wir Full Titan Wie weißt du, wenn du einfach lesen könntest Ja, ne Ich kann kein Deutsch Ich merk's Hauptschule Also sprechen schon, aber also lesen ist schwer Ja, ich merk's Ja, selbst beim Sprechen hab ich schon Sprachfehler Oh Gott, Lava Warum stink ich eigentlich, wenn wir allein noch draußen sind? Ich, ich, ich sollte dir eigentlich mal ein Ench geben, wenn mir gerade aufhängt Ja Junge, du bist so ein Pfeifett, wirklich Am Ende bist du Stacked und ich hab gar nichts Ja, ich hab dir schon gegeben, alles gut Ich fahr mir für dich Oh geil Ich bin hier der Knecht Ja natürlich bist du Aber du brauchst Hobby ab Ey weh, du hast bisher irgendwie ein Gold gebraten, ne ich sag's dir Ne hab ich nicht Schlag dich zusammen dann Komm, komm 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 nach Hause Digga, Fischi, du bist so ein richtiger Mitarbeiter, weißt du? Hallo ich bin nicht rum, ob du das machen kannst Was bin ich? Du bist so ein richtiger Mitarbeiter, digga Ey du scheiße, Mitarbeiter Da ist jetzt nur 99 Nuggets drin, nicht 100 Digga, was labert der für ne Scheiße Oh, ich bin am Anfang von unserem Strip eingegangen, lol Oh, ich bin Digga, ich bin in Hus und so, ey was? Digga, du Mitarbeiter, du Was labert der von den Klackern? Ola, Geringfadiner, jetzt halt's den Maul Labert der für ne Scheiße, man Et's mail du Mitarbeiter Der labert das von Kevin und Marvin da Roberto Oh, nun muss ich das kennen? Nein Besser ist es wenn nicht Es tut mir leid, aber ich guck mir halt einfach keinen YouTube Deutschland mehr an Ich kann mir die Scheiße nicht mehr geben Oh, ich hatte ein Leck, das ist schade Wo war dein Opfer? Digga, der Typ sagt, oh du, du Bastard Ja, der Typ sagt, oh sein Schwanz wäre hinten Was? Der Typ denkt auch, der Schwanz wäre vorne, bist du blöd? Land, boom Mikronesien Genau wie mein Penis Ach, Mann Zweck, du bist eigentlich so ein, äh, was für Zweck, äh, Ding in sich aufstecken Was? Was willst du vom Was willst du? Oh, weiß gar Scheiße Ey, hochladen, ja leider Du musst hier hochladen, hä? Ja, ich weiß Heute kommt das Team auf die, äh, warte mir was Ich bekomme kein, ich bekomme, ich bekomme Smile 2 solche Entstecken Nicht mal, wir bekommen dich nicht und ich baby, ich bleib' von Du insohn Juck, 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 juck Ehh, den Autisten kicken wir gleich draußen raus Ey, hier war's im Backpack für dich Ich bekomm schon wieder nichts, ich, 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 ich hab's gewusst, ich hab's gewusst H-C-L-E M-B-E-A-Quick ist trotzdem was für dich Dann nehm ich's mir nämlich 3 Viertel Ich pisse dich Junge Aber darauf bekomm ich auch nix perfekt Nimmst du mal dein Mikro jetzt aus dem Maul? Oh mein Gott das ist ne geile Wayne Titan Ich hab einmal Schatten Halt's Maul Du bist eigentlich so ein Bastard alter Wirklich Ey ich geh Ey Junge ich geh gleich so aus dem Call Wirklich Ich fuck mich grad so dermaß Josch kannst du mein sein fettes Maul halten Wirklich Zwerg warum so salzig Nein es nervt einfach In meiner Aufnahme macht er halt so ne Scheiße an Weißt du was ich mein Es nervt trotzdem ich möchte sowas machen Jiga mein Drecksdinger hat Dreckskanal hat 60 Abonnenten Jiga du denkst auch jemand würde ich dir eine Aufnahme angucken Ich hab Firespec zu euch engine Auf dir auf Dingenschwert Auf Titan Ok nur Firespec egal Ist aber Firespec Firespec ist Firespec da hast du recht Ne ja zweimal Sharpness Also das heißt Soll ich mir nochmal aus den Büchern nochmal zweimal Sharpness machen und Sharp 3 machen Es sind noch fünf da Warte mal wie viele Bücher haben wir noch Fünf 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 Ich brauch zwei ich brauch zwei halt ne Ja ich ich ja da bleibt eins übrig Oh ich hab den engine Ok warte ich Aufnahme Aufnahme wenden So